Das Schnarchboot macht Urlaub. Heute Griechenland. Hellas. Mann, das war eine ganz tolle Idee von dir, du Hohlraumhirn. Wieso? Wir hatten doch Spaß. Aber dein Spaß hat uns hier in diesen griechischen Knast gebracht. Aber ich habe in diesem Reiseführer gelesen, dass es in Griechenland Uso ist, dass dem Trinken die Gläser an die Wand zu werfen und Sirtaki zu tanzen. Stand da nicht, dass man die kaputten Gläser auch bezahlen muss? Denn das ist hier ebenfalls Uso. Ich wollte doch bezahlen. Ja, aber die wollten Geld und nicht deine Tüten. Das sind einfach blöde Spießer. Habe ich dir eigentlich schon gesagt, was ich von dir halte? Nein, Willst du es wirklich wissen? sag es mir. Gar nichts. Habe ich dir gesagt, dass du intelligent bist? Nein, Da habe ich dich auch nicht belogen. gemein sowas zu sagen. Ist nur die Wahrheit. Dann gehe ich jetzt ins Wasser. Wir sitzen hier im Knast, da gibt es kein Wasser. Mist, das hatte ich doch glatt vergessen. Trottel. Werden Cory und Marvin jemals aus dem griechischen Knast rauskommen? Wer bezahlt den ganzen Schaden? Und was machen die anderen Bordmitglieder? Vielleicht erfahren wir es in der nächsten Woche vom Schnarchboot im Urlaub.